boys. Maintain radio silence. Frost out. Abschalten, papperlapapp. Wir knallen einfach alles ab. Eine neue Gun. Die HERF. Was kann die? Ach so. Haut doch ein bissel wie die Blitze um die. Energy brauch ich koane. Medikit aa koans. Und haust du doch. Hier steht überall Haustier. Und jeder Haustiere. Examining potential threat. Wer die doch? Neue Schweinerennen oder was? Oha. Der Zombie-Bruder kommt da rein. Der kriegt eine Granatenverdauung. Der Dreckskiwi. Bei der sagt er keine Munition mehr. Wie praktisch. Oha. Ja, meine Sniper, die hab ich aa noch. Luftgesnipert hab ich da noch net. Okay, fix. Stirnig. Searching area. Cover me. Attack! Pass auf, der Plan war, da hinten zu gehen. Da gibt's was zum Speichern, gell? Also, geht nicht so. Jeder geht da spazieren, gell? Da ist auch darum, so mal. Wo war das? War's ein Eigentor? Wahrscheinlich, oder? Der Depp. Die Bioenergy brauch ich gar net. Weil ich die hier nemm. Oh, die Drohne da. Spion. Ein Hundsgemeiner. Heads up! Der mault da rum. Bei der Drohne ist ein Speicherraum. Jawohl. Ich glaub, die können wir. Bevor es nach hinten losgeht. Die Damen, ich bin bereit. Wenn du da bist. Er war bereit zum Sterben. Der Plan ist, dass ich da hin muss. Aber da hinten, da muss ich lauern, oder? Die Buben. Du, geh, Bruder. Obbe vom Dach. Hallo, was sagst denn? Hat er was? Ich tät die besten Aussichten. Oh, der do. Den hab ich gar net gesiehn. Er sah mich nicht, aber spürte mich. Moment, Buam. Jetzt lass ma snipern. Und jeder wohl besser oder was? Braucht zwei Kugeln, du Depp. Pass auf, der bleibt gut, oder was? Wenn ich do spring. Wer bist denn du? Hat er en Schutzschirm? Hat er gehabt. Oh, Baby. Ich pfeif e bissel. Ja, pass auf, du Mann, ich komm her um mich. Also, speichern mal. Ja, wenn er meint, dann da mal speichern. Denn wie wir wissen, sicher, sicher. Alter, der Kiwi. Wobei, keine Rakete mehr. Ja, das ist ein Medibot. Nein, gar net. Wer ist das da? Bratwurst. Aha, den krieg ich, ja. Wie praktisch. Alter, wir müssen durch. Alter, keine Kugeln? Wie gibt's sowas? Ach so, du nicht. Da kriech ich hinein. In den Schacht des Vertrauens.